Das sind doch endlich mal gute Nachrichten für die Kunden. Butter 70 Cent billiger als noch im September. Ja, natürlich merken sie das. Wobei ich bin ein Einzeltäter, aber eine Familie mit 4 Kindern. Ich meine, wäre schön, wenn es wieder so wäre wie vorher, aber ich glaube ich nicht dran. Dann wird auf Vorrat gekauft, eingefroren und dann geht das auch. Vom Rekordhoch zum 2-Jahrestief innerhalb von 5 Monaten. Wie kann das sein? Und es kann natürlich sein, dass der Lebensmitteleinzelhandel das auch zum Anlass genommen hat, da noch mal eine kleine Schippe oben drauf zu legen. Täglich spuckt der Drucker neue Schilder aus und wir wundern uns, was denn die verschiedenen Lebensmittelkonzerne machen. Max will wissen, welche Lebensmittel werden in diesem Jahr noch deutlich günstiger. Auch hier im Edeka-Markt Todenhöfer in Kassel sind die Butterpreise seit Anfang Februar kräftig gepurzelt. Der Grund? Aldi hatte mit dem Preiskampf angefangen und seine Eigenmarke um 40 Cent auf 1,59 € gesenkt. Mit gewissen Produkten muss man mitgehen, ne? Und da ist auch Edeka hat immer den Discounterpreis. Man merkt, dass die Leute teilweise dann auch einfach so 10 oder 15 nehmen, also größere Summen. Ne? Also ich würde noch nicht von Hamsterkäufen reden oder so, aber ja, klar, anhand der Umsätze kann man schon sehen, dass das sehr wohlwollend angenommen wird. Aldi wollte uns zu den Beweggründen kein Interview geben. Schriftlich teilt uns der Discounter mit: Durch die deutliche Preissenkung bei einem Artikel des täglichen Bedarfs schaffen wir eine spürbare Entlastung für unsere KundInnen. Warum Aldi jetzt da vorprescht, ist, glaube ich, weil es auch gerade gute Werbung ist und da auch ist ein Grund, ne, Lebensmittelprodukt, also man braucht es überall. Das weiß eigentlich jeder, was so gerade sein Kaffee, seine Butter kostet. Und natürlich ist da auch attraktiv, die Preise erstmal runterzugehen, weil daran wird man so ein bisschen gefühlt gemessen, ist es besonders teuer oder günstig. Aber warum ist es plötzlich möglich, die Butterpreise so stark zu senken? Nikos Förster vom Landesbetrieb Landwirtschaft Hessen hat die Entwicklung in den letzten Monaten analysiert, oft mit Stirnrunzeln. Das ist eine sehr, sehr besondere Situation, die ich in meiner ganzen beruflichen Tätigkeit so noch nicht erlebt habe. Und ich sage auch immer so, dafür gibt es wirklich kein Drehbuch. Sowas lernt man auch nicht an der Uni. Das ist eine Achterbahnfahrt gewesen, ein Auf und Ab, aber vor allen Dingen auch Preise, die in astronomische Höhen gestiegen sind. Im Januar 2022 lag der Butterpreis bei 1,65 €. Im September erreichte er mit 2,29 € sein Allzeithoch. Jetzt plötzlich die steile Talfahrt auf 1,59 €. 70 Cent Preisunterschied zwischen September und heute. Ein Grund für den plötzlichen Preissturz: Ende Januar sind die Verträge zwischen Herstellern und Einzelhandel ausgelaufen. Und da hat man das eben jetzt zum Anlass genommen zu sagen, okay, die Lagerbestände sind stark gestiegen, das Mengenangebot ist ausgeweitet worden, wir haben nicht mehr diese Knappheiten an den Märkten wie vorher und jetzt haben wir auf jeden Fall wieder mehr Spielraum nach unten. Und das haben die Einzelhändler natürlich jetzt also voll ausgeschöpft, den Spielraum mit 40 Cent auf 1,59 €. Damit ist die Butter jetzt plötzlich wieder so günstig wie zuletzt 2021. Sehr zur Freude der Kunden, die sich über die Preisachterbahn aber auch wundern. Ich habe gestern noch drüber nachgedacht, mir ist jetzt nichts eingefallen, was nicht gestiegen ist bei den Lebensmitteln. Und ich weiß nicht, ob das bei allem wirklich gerechtfertigt ist. Ja. Naja, ich denke mal, dass sie diese Entwicklung genutzt haben, um die Preise zu erhöhen, dass die Leute da nicht groß auf die Barrikaden gehen, konnten sie das halt mit dem Ukraine-Krieg vielleicht rechtfertigen. Ich denke mal, die Lebensmittelkonzerne, die haben da gut mitgearbeitet und haben eine Chance gesehen, den Preis vielleicht zu erhöhen. Also ich denke nicht, dass das immer nur eine Erhöhung der Rohstoffe waren. Also das kann mir keiner erzählen. Nikos Förster kann verstehen, dass es die Vermutungen gibt, dass beim Butterpreis nicht immer alles mit rechten Dingen zuging. Aber es ist natürlich schon denkbar, wir sehen das ja auch bei den Benzinpreisen, dass immer wieder mit den gestiegenen Rohstoffkosten argumentiert wird, mit den gestiegenen Rohölpreisen in Rotterdam. Aber wenn man das mal in Relation ins Verhältnis setzt, dann stellt man auch sehr häufig fest, dass also die Preissteigerungen an den Tankstellen so auch nicht erklärbar waren oder nicht gerechtfertigt waren. Und ich möchte das jetzt nicht ganz ausschließen, dass das vielleicht im Lebensmitteleinzelhandel auch hier an der einen oder anderen Stelle passiert ist. Die Verbraucher hoffen jetzt, dass die fallenden Milchpreise eine Signalwirkung auf die gesamte Lebensmittelbranche haben.
Laut Statistischem Bundesamt haben sich 2022 die Preise gegenüber dem Vorjahr um 7,9% erhöht. Marktexperten gehen davon aus, dass sie sich erst im nächsten Jahr wieder normalisieren und sich bei einer Teuerung von rund 2% einpendeln. Aber zumindest in der Milchbranche gibt es Anzeichen, die den Kunden Hoffnung auf weitere Einsparungen noch in diesem Jahr machen. Ich könnte mir schon vorstellen, dass bei der nächsten Preisverhandlungsrunde die Preise noch mal etwas nach unten korrigiert werden. Könnte übrigens auch für die sogenannten Produkte der weißen Linie gelten, wie zum Beispiel Sahneerzeugnisse, Joghurt, Quark, Trinkmilch. Also da, glaube ich, ist das Ende der Fahnenstange noch nicht erreicht. Passend dazu hat Aldi jetzt gerade die zweite Runde im Kampf um die Gunst der Kunden eingeläutet. Der Discounter hat die Preise seiner Kaffee-Eigenmarken um 20% gesenkt. Den Gesetzen des Marktes folgend haben die Konkurrenten sofort nachgezogen und ebenfalls deutlich reduziert.